Sicher, gut, ich schwätze nicht. Hast du morgen auch frei, oder? Aber trotzdem wollte ich gestern noch spielen hier. Gestern Baseball spielen. Aber immer so eine Tiefe. Jo. Ich finde es geil, wenn die gar nicht siehst und sie gehen einfach irgendwo hoch. Ich finde das einfach so langsam aufsteigen. Was Großes. Ja, man geht so bei Nachdem meine Glatsch haben wir... Ja, zum Schluss muss eigentlich das Signal kommen, normal immer. Ja. Das ist ein großes Besigheim-Logo. Ja, das ist Besigheimer Waffe. Jetzt kommt was. Das war nichts. Kurz mal der glaube nicht. Ja, oder?
Kamera nämlich. So, was ist das? Was? Hab ich auch gesehen, aber der ich noch weiter sprechen. Und das kommt der Radio. Das sieht scheiße aus, Alter. So sieht auch scheiße aus, ey. Mach was, ey. Heb mal kurz deine Nase. Warte kurz. Kannst du die Flaschen, ey? Warte, ich hab Reichweite. Der kriegt jetzt... Tobi, wir stehen da drüben. Ist okay. Komm schön, Holstein ab. Bomber. Arbeit. Das war bestimmt nicht. Du bist leicht traurig, ja? Ja. Oh, das ist da nun voll. Muss ich wieder Angerbussen. Was ist das da? Das war 11 Minuten. Komm, du kannst aber Ich hätte doch Geld stellen. Ich stehe nicht auf dem Keller. Nee, will nicht machen, das ist schon. Ich habe ja alle